So, alle zusammen zu einem neuen Part Hexer, Hex6. Wir sind hier unterwegs zur Insel runter. Zu dieser grossen Insel da. Undvik. Der Herr von Undvik. Jetzt werde ich dort schauen, aber ich habe gedacht vorhin, ich gehe da Orte schauen, was da mit dem Leuchtturm auf sich hat. Wenn ich schon da bin, ich gehe da Orte schauen. Oh, Jumpy. Geralt. Ah. Ah, komme ich echt da hoch, du? Ah. Komme ich da hoch? Da komme ich nicht hoch, du. Irgendwie. Da komme ich nicht hoch. Komme ich hier hoch? Hier. Hier. Ja. Ja, hier geht's. Hurtig schauen, was das mit dem Leuchtturm auf sich hat da oben. Sieht schon geil aus, hä? Ah. Rauf. Rauf. Eine Erscheinung. Eine Erscheinung. Inventar, Ortis Geisteröl montieren. Was ist sie? Ja, sogar ein verbessertes Geisteröl, glaube ich. Wo ist es? Bestienöl. Wo ist es? Da ist es, da. Montieren. Sabeli. Oh, ich muss ein bisschen aufpassen, nicht, dass ich da grad wieder sterbe. Uns. Etwas Fuden. Kein... Ah, Schild montieren also. Leuchtturm vom Edelberg. Elsberg. Nicht Edel, Els. Gefährliche Sache, du. Hä, was sind das für Zeichen da? Abgeschlossen. Ah, das wird wahrscheinlich hier eine separate Quest geben. Schätze ich mal. Das vermute ich. Nämlich. Nämlich. Was ist das für ein Häuschen da? Anklopfen. Hey, ist da jemand? Hä? Ah? Wie kommst du denn her? Was denkst du? Das ist eine Insel. Wo kommen denn diese ganzen Geister her? Zuletzt habe ich sowas bei Wergen gesehen, als. Aus dem Nichts. Einfach so. Das Feuer ging aus und der Wind legte sich plötzlich. So fing es an. Ich kam her, um Öl zu holen, ging vors Haus, sah nach oben, sah den Nebel und da tauchten die Geister auf. Sie stürzten sich auf mich. Bin zurück ins Haus, hab die Tür verriegelt und dann hab ich's gehört. Jemand hat meinen Namen geflüstert. Mikial! Mikial! Ich sah hinaus. Da war diese große Gestalt. Von ihr ging so viel Kälte aus, dass die Fenster vereist sind. Da helfe ich dir. Das nimmt mich wunder, was da los ist. Ich kann versuchen, dir zu helfen, aber erst ein paar Fragen. Du kannst mich löchern, wenn du mich hier nur wegholst. Keine Panik, keine Panik. Diese große Erscheinung. Erzähl mir darüber. Sie schien intelligenter zu sein als wir anderen. Als wüsste sie alles. Ich war keine große Hilfe, oder? Ich habe sie nur einmal gesehen. Danach ist sie verschwunden. Ah? Diese Geister sind nicht ohne Grund erschienen. Etwas hat sie hergelockt. Weißt du was? Keine Ahnung. Hier gibt's nichts. Den Leuchtturm, meine Hütte, sonst nur Felsen. Sogar die Ertrunkenen wissen, dass es auf Eldberg nichts zu holen gibt. Seltsam. Ich muss mich umsehen. Hier, das ist der Schlüssel für den Leuchtturm, falls du einen Blick reinwerfen willst oder vor etwas fliehen musst. Dankeschön. Genau. Merci für den Schlüssel. Wasserflasche, das nehme ich. Quest verfolgen, das machen wir gerade heute. Das machen wir. In gewohnter Hexermanier stolpern wir da wieder über eine Quest. Cool. Cool. Er ist noch ein bisschen lauter. Da hat's auch noch etwas zum Mitnehmen. Da liegt der Mu von einem. Du. Hatte fast die Deckung erreicht, aber nur fast. Irgendwie geht mir Hexersinn nicht. Wieso geht mir Hexersinn nicht? Moment mal. Du, mein Hexersinn geht nicht. Ich muss da heute schauen. Sorry, ich muss da heute einen kleinen Schnitt machen. Wir sehen uns gleich wieder. He? So, ich bin wieder da. Mein Hexersinn geht wieder so. Irgendwie ist das komisch gewesen. Oh. Erscheinungen, kommt. Kommt, kommt, kommt. Autsch! Doch, Ape. Ah. Ah. Frische Idee. Hier ist noch etwas. Da liegt da noch Leiche. Wunde am Rücken. Er ist weggerannt. Aha. Ich glaube, da ist nicht die Insel schon fertig, he, oder was? Oh nein, da unten ist noch das Häuschen. Hier soll ich echt zuerst die Ecke schauen, du. Hä? Oder zuerst in den Leuchtturm. Nein, ich gehe zuerst unten schauen, komm. Aber ich will dort eine Meditation herwinkeln. Jetzt habe ich wieder alles voll. Nordwind, den montieren. Ah, ein Bootli hat's da, hä? Sehr gut. Okay. Die alles looten. Also. Und Geralt, nimm die Länge vor. Das sieht schon geil aus, du, hä? Ja. Ui, du Geister, du. Am Strübsten. Wasser, habe ich kein Wasser mehr. Oh, hier. Also gehen wir in den Leuchtturm schauen, Horti. Aha. Holt etwas Fuder noch. Ah, habe ich jetzt das zusammengelesen da? Ah. Und die natürlich mitnehmen. Ah. Gut. Ah, das ist Schnellreisepunkt, natürlich. He. Sehr gut. Ich wundere, was da für eine Erscheinung ist. Du. Irgendein Fluch brechen muss ich sicher wieder. Oh. Ali. Ah, da ist noch etwas. Knoblauch hängt überall. Schau. Vampir. Hey, wie Tanz der Vampire. Knoblauch. Knoblauch. Muss ich das Feuer anzünden? Den Leuchtturm entfachen? Ha, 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 ha. Hä? Ich sehe irgendwie nichts. Aber ich muss schon Spuren suchen irgendwo. Da hat's etwas. Ah, Schifftraum. Ein Brief. Betreiber des Leuchtturms. Nehmen. Das Phantom von Elzberg. Wo ist er? Nein, nicht hier. Ah. Es gibt Arbeit für dich. Michael. Michael. Es wird ein Schiff mit einer Ladung Felle von Faroe nach Arnbjorn segeln. Um Mitternacht sollst du das Feuer im Leuchtturm löschen und alles dunkel lassen, bis wir dir das Zeichen mit der Fackel geben. Wir teilen die Beute wie immer. Du bekommst ein Zehntel von dem, was angespült wird. Ah, die haben da jemanden auflaufen auf der Klippe, hä? Aha. Sieh einer an. Der Leuchtturm hütet ein ziemlich dunkles Geheimnis. Aha. Und jetzt? Muss ich noch mehr suchen, hä? Ist echt draussen noch etwas? Nein, ich muss im Leuchtturm suchen. Ich habe etwas übersehen. Wahrscheinlich. Komm, geh hoch. Etwas übersehen. Aber was? Oben. Oder um einen Leuchtturm um. Ich sehe nichts. Irgendwie. Nämlich. Nichts ist eng da einfach. Ja, gehen wir mal um den Leuchtturm schauen. Vielleicht hat es da etwas von aussen. Ah, doch, die Zeichen. Hä? Symbole einer Bindung, Manifestationen bösen Willens, fokussiert, konzentriert. Es ist also ein Fluch. Ein Fluch, der die Geister hier hält. Ein Büßer? Wie gut, dass er mir nicht erschienen ist. In dem Nebel und der Dunkelheit kann ich ihn nicht töten. Das Leuchtfeuer muss brennen. Aha. Wenn Mikia der Verfluchte ist, bindet der Fluch ihn an diesen Ort. Nur er kann das Feuer entfachen, das den Fluch bricht. Okay. Alles doch ein Fluch, hä? Da bin ich richtig gelegen. Mit meiner Vermutung. Du. Ist da mein Geister auch noch aktiv? Ja? Bist du hässlich. Unwahrscheinlich. Tatsch. Ah. Ah, verzeih. Puh. Ach, du bist's. Hast du was rausgefunden? Ja, sehr. Die Insel wird von einem Büßer heimgesucht. Er bestraft den Schuldigen für seine Verbrechen, seine Taten. Wie Schiffe zu den Felsen zu locken und die Wracks zu plündern. Streite es nicht ab. Ich habe den Brief gefunden. Langboote sinken ab und zu. Das ist das Meer. Das ist die Natur. Wenn sie in der Nähe der Insel sinken, ist die Fracht wenigstens nicht verloren. Ja. Darüber reden wir später. Jetzt aber brauche ich deine Hilfe. Aber warum? Ich bin kein Krieger. Dachte ich mir. Aber ein Fluch liegt auf dir und diesem Ort. Den kannst nur du brechen. Du musst nur das Feuer im Leuchtturm anzünden. Der Büßer ist unbezwingbar, solange die Insel im Dunkeln liegt. Ich kann nicht rausgehen. Er würde mich umbringen. Das spüre ich. Vielleicht könntest du. Ich begleite dich. Keine Ausreden. Hol dir das Öl, dann gehen wir, bevor ich meine Meinung ändere. Sieh nur. Da! Das ist er! Ich sehe ihn. Sei still und zünde das Feuer an. Vergiss nicht, wenn du versagst, tötet der Büßer erst mich und dann dich. Beeil dich. Auto. Ich weiß nicht, wie lange ich noch durchhalte. Auto, Auto. Ich sehe etwas, du. Autsch. Nein, nicht gedreht. Moment, Tutti. Ich habe da, glaub ich, irgendeine Bombe, die ich kann verhindern, dass er sich verwandelt. Explodieren. Das da. Der da. Der da. Endlich. Jetzt können wir es zu Ende bringen. So, jetzt muss ich noch ausrüsten. Ah, er hat mich verwünscht. Er hat mich verwünscht. Er hat mich getötet. Ja, probieren wir's nochmal. Ich bin natürlich gerade ein bisschen überrascht gewesen, dass da gerade so ein Sandmonster kommt. Ein Büßer. Wie gut, dass er mir nicht erschienen ist. In dem Nebel und der Dunkelheit kann ich ihn nicht töten. Das Leuchtfeuer muss Okay, also. Wenn Mikja der Verfluchte ist, bindet der Fluch ihn an diesen Ort. Nur er kann das Feuer entfachen, das den Fluch bricht. Ah, gang weg, du Keib. Zeit zu sterben. Ah. Fort mit dir. Weiss man den. Jetzt wollte ich gerade durch den Inventar vorbereiten. Ja, hier. Den da habe ich wollen. Ja. Gut, und jetzt da der Mondstaub. Ah, der. Ach, du bist's. Hast du was rausgefunden? Die Insel wird von einem Büßer heimgesucht. Er bestraft den Schuldigen für seine Verbrechen, seine Taten. Wie Schiffe zu den Felsen zu locken und die Wracks zu plündern. Streite es nicht ab. Ich habe den Brief gefunden. Langboote sinken ab und zu. Ja. Das ist das Meer. Das ist die Natur. Wenn sie in der Nähe der Insel sinken, ist die Fracht wenigstens nicht verloren. Darüber reden wir später. Jetzt aber brauche ich deine Hilfe. Aber warum? Komm, du Angsthase. Ich bin kein Krieger. Dachte ich mir. Aber ein Fluch liegt. Ich kann nicht rausgehen. Komm, Ich begleite Schisser. dich. Keine Ausreden. Hol dir das Öl, dann gehen wir. Bevor ich meine Meinung ändere. Gut. Sieh nur. Da! Das ist er! Ich sehe ihn. Sei still und zünde das Feuer an. Vergiss nicht, wenn du versagst, tötet der Büßer erst mich und dann dich. Ah, Beeil dich! Ich weiß nicht, wie lange ich noch aushalte. Ui, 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 du. Nimm das Fläschchen. Ah. Ah. Licht, endlich. Jetzt können wir es zu Ende bringen. Hure Menge. Ui, ui, ui. Ah. Ey, das ist schwierig, du. Leck, leck, leck.